Arbeit mit Liebe zu tun. Sieht aber schlimmer aus, als es ist. Dass es ein indisches Instrument ist, ein Tambura. Und ich habe die mir mal gekauft. Irgendwie, ich weiß ja auch nicht, wenn man sich das anhört. Katzenmusik. Würde ich sagen, Katzenmusik. Außerdem habe ich mir vor ein paar Jahren zwei kleine Katzen angeschafft. Und da kam eins zum anderen. Und ich besinge jetzt kleine Katastrophen, die auch mit der Liebe natürlich zu tun haben. Und das, was dabei rauskommt. Anmachen. Ich kann kein Mikrofon anmachen. Wie macht man Mikrofon? Ich kann Schüler anmachen, aber kein Mikrofon. Ah, hallo. Schön, die. Dominik. Ich schaue immer nur so Dinger um den Kopf. Zwar doch noch voller Tatendrang, bohren ihre Jährlingskaterblicke durch des Gartenzaunes spröde Maschen und die Hälse wehren ihnen lang. Dort, wo hinter jene großen Lagerhalle, in Klammern Baumann, sich die Katzenbrust dem wachen Auge präsentiert, nähert sich die 0:09-Patrouille in den großen gelben Kater. Durch das Reich der Düfte und Geräusche führt. Max verkneift sich seine Neugier, Moritz möchte, doch er traut sich nicht zurecht. Schnöde schwindet unser Ehrenopa in das Dunkel der Paletten. Matt im Mondlicht schimmert, schwer und schaukelnd sein Gemächt. Seht, da naht der nächste der Felinen, grau getigert, auch nicht mehr so jugendfrisch, und er würdigt unsere beiden Kleinen keines müden Mauzens im Gebüsch. Seht, erfolgt in sicherem Abstand. Auf dem Rundgang wieder ewig gleich die Prozedur, noch ein kleiner schwarzer Kater. Den fragt Moritz mutig, sag mal Macker, wofür pisst ihr euch denn heute eigentlich alle nur? Das war der musikalische Teil. Hä? Das ist doch nicht zu fassen. Spinn ich? Oder habt ihr echt noch nichts davon gehört? Heute ist doch großes Katzenbumsen. Kommt doch mit, wenn ihr nichts Besseres vorhabt und euch das Gekreische nicht so stört. Max und Moritz, gar nicht feige, schließen sich dem netten Kumpel ohne Zögern an. Ohne Ahnung, was sie gleich erwartet, finden sie sich hinten an dem Schwanz der kleinen Katerkarawane dran. Diese dreht jetzt prachtvoll ihre Runden um das Silo, das der Wolken Miezen scharf verwehrt. Welche wild und wollüstig sich spinden, schrille Schreie aus den Kehlen würgt. Zehnmal sind sie jetzt herumgelaufen, mit betörtem Sinn und kerzengerade hoch erhobenem Schwanz. Immer schneller kreisen um den Katzenhaufen, welch ein wunderbarer, nie gekannter, ungestümer, geiler Katertanz.
kommt Klein Max und sagt, du Moritz, ich habe die Schnauze voll, ich halte den Niefe nicht mehr aus. Das ist meine allerletzte Runde, komm, wir hören auf mit Katzenbumsen, komm, wir hauen ab.